Musik Mit dem Stockmaß von 1,72 Meter erscheint hier die Katalog Nummer 15, die Stute Philomena B. vom Fürstenball und der Verbandsprämienstute Folana vom Vivaldi, Houston und Gregor. Hier sehen wir eine wunderschöne Stute des Spitzenvererbers Fürstenball. Bewegungsqualität und hervorragende Reiteigenschaften wurden ihr in die Wiege gelegt. Hier reift ein ganz besonderes Durschupferd heran. Aus diesem ursprünglich niederländischen Mutterstamm kommen neben dem Grand Prix-Dressortpferd Wilfonia auch die 1,60 Meter Springpferde Girolando und Nouvelle. Philomena B. trägt den Titel Staatsprämienstute und erhielt für ihre Zuchtstutenleistungsprüfung die Endnote 8,0. Musik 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 Bis zum nächsten Mal.